Hi Leute, Kenji wieder da mit einem neuen Video. Heute machen wir etwas Ungewöhnliches und zwar, wir werden bei diesem schönen Laptop hier die CPU upgraden und schauen, was das bringt. Viel Spaß! Okay, zuallererst zum Laptop selber. Das ist ein 15 Zoll Gerät mit einer Bildschirmauflösung von 1366 x 768. Es ist nicht mehr das neueste, da ist ein First Gen Core i3 M370 drin mit 2,4 GHz Basistakt, ohne Turbo Boost und eine Radeon HD 5470 mit 512 MB Videospeicher. Ist nicht mehr der jüngste, aber er hat ein paar schöne Features, die man in den heutigen Laptops leider nicht mehr findet. Dadurch, dass er eben nicht wie die heutigen Laptops schön dünn, schön leicht, schön scheiße ist, hat er auch Platz für so Sachen wie zum Beispiel ein optisches Laufwerk oder einen ausreichend dimensionierten Kühler. Außerdem ist nicht nur die CPU auf einem Sockel, so wie man es vom Desktop-PC eigentlich gewöhnt ist, und damit austauschbar, sondern auch im Gegensatz zu sehr vielen heutigen Laptops die Festplatte und der Arbeitsspeicher noch komplett austauschbar. Also das Ding aufrüsten sollte eigentlich ziemlich easy sein. Und gerade von dem CPU-Upgrade verspreche ich mir doch einen merklichen Leistungszuwachs, da der Core i5 M520, den ich hier einbauen werde, den hatte ich noch rumliegen aus einem anderen Laptop, der leider kaputt ist. Der hat auch, also der i5 M520 hat auch 2,4 GHz Basistakt, aber er hat Turbo Boost. Das sollte in vielen Situationen doch eine deutliche Leistungssteigerung gegenüber dem Core i3 bringen. Und dadurch, dass dieses Teil hier einen ordentlichen Lüfter hat, sollte das Turbo Boost Feature auch ohne Probleme durchboosten können. Und zwar ohne, dass die CPU gleich auf 90 Grad kommt und dann sich runtertakten muss, so wie das bei heutigen Laptops durchaus vorkommt. Nachdem ich euch den Laptop kurz gezeigt habe, baue ich jetzt den Prozessor erstmal um. So, das erste, was wir machen, ist diese Schraube hier entfernen.
dann kommen wir an den Kern der ganzen Sache. Das machen wir natürlich alles sauber hier. Die Wärmeleitpaste auf dem Prozessor, die lasse ich jetzt einfach drauf, da wir den sowieso austauschen. Okay. Und das ist der Core i3. Und dann nehmen wir uns jetzt den Spender-Laptop. Setzen den erstmal hier wieder drauf. So, dass sich die Pins nicht verbiegen. Da ist er aufgeräumt. Das auf die Seite tun und den i5 hier installieren. Mal schön merken, da ist irgendwo immer eine Ecke, wo ein paar Pins weniger sind als woanders. Das ist die Ecke, mit der ihr das Ding abgleichen müsst mit dem Sockel. Da fehlen dann auch ein paar Pins. So, jetzt kann man das hier wieder zuschrauben. Und jetzt ist der i5 installiert. Und dann machen wir den Kühler wieder drauf. Mal zum Vergleich. Der Laptop, wo dieser i5 drin war, der wurde mit diesem winzigen Teil gekühlt. Der Laptop mit dem i3 ist schon ein bisschen ein Unterschied, ne? Sieht gut aus. Sieht verdammt gut aus. Wenn wir hier auf Eigenschaften gehen, können wir eindeutig sehen, Intel Core i5 M520 at 2,4 GHz. Astrein. CPU-Transplantation erfolgreich abgeschlossen. Okay, der neue Prozessor ist drin, der Laptop funktioniert. Ich habe dann erstmal ein Cinebench durchlaufen lassen, um zu sehen, wie viel die Leistung sich gesteigert hat, und musste dann enttäuscht feststellen, dass sich die Leistung so gut wie gar nicht gesteigert hat. Ich habe dann Nachforschungen angestellt und gemerkt, dass das Turbo Boost Feature nicht funktioniert, von dem ich mir so viel erhofft hatte. Glücklicherweise konnte dieses Problem durch ein BIOS-Update behoben werden und jetzt boostet der Core i5 auch so, wie er soll. Und plötzlich erreicht der Laptop bei Cinebench doch eine wesentlich höhere Score. Okay, damit hätten wir geklärt, der Core i5 bringt durchaus mehr Leistung, zumindest in CPU-intensiven Anwendungen. In Spielen könnte die Radeon HD 5470 zum Problem werden. Und das werden wir jetzt feststellen, wenn wir die Spiele-Benchmarks laufen lassen.
Und wie ich befürchtet habe, bei den Spielebenchmarks ist die GPU die meiste Zeit auf 90%, 80-90% gewesen und die CPU langweilt sich. Das heißt, wir haben hier definitiv ein GPU-Problem und der Laptop im Ganzen kann die höhere Leistung des Core i5 leider nicht wirklich ausschöpfen, zumindest nicht im Gaming. Für andere Anwendungen hat es das durchaus gebracht. Was ich auch schön zu sehen fand, ist, dass weder die CPU noch die GPU-Temperatur merklich über 70 Grad rausgekommen sind. Also in fact waren die eher so Richtung irgendwas zwischen 60 und 70 Grad. Das ist ja bei dünneren und schöneren, neueren, tolleren Laptops eigentlich ein seltener Anblick geworden. Also da werden ja Temperaturen von 80 Grad wohl offensichtlich als normal angesehen für die Entwickler, die sich das Kühlerdesign überlegen. Ein ausreichend dimensionierter Kühlkörper mit viel Kupferlamellen dran und einem ordentlich großen Lüfter ist halt nun mal einfach das Einzige, was hilft. Also es gibt da so Hersteller, die quetschen da einen 6-Kern i7 in ihre super dünnen Teile rein und merken dann, oh, vielleicht haben wir die Kühlung doch ein bisschen zu schwach dimensioniert. Oh, weißt du was, das fixen wir mit einem Firmware-Update. Nein, Leute, das ist Physik und Physik lässt sich nur bis zu einer gewissen Grenze bescheißen. Es ist einfach so. Das heißt, ausreichend dimensionierter Kühler, dann habt ihr auch keine Probleme. Und da könnt ihr dann Firmware-Updates schieben, so viel wie ihr wollt. Wie auch immer. Egal. Unterm Strich hat sich die Gaming-Leistung von diesem Laptop natürlich jetzt nur minimal gesteigert. Aber die Alltagsperformance sollte durch die gesteigerte CPU-Leistung doch merklich verbessert sein. Oder so ähnlich. Ja, damit wären wir auch wieder am Ende von diesem Video. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch. Wenn es euch nicht gefallen hat, Daumen runter. Falls ihr es noch nicht gemacht habt, dann könnt ihr mich natürlich gerne abonnieren. Klickt dazu auch auf die kleine Glocke, damit ihr immer Nachrichten kriegt, wenn es neue Videos von mir gibt. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.